Los Muschi, tanzt mit den Säcke Muschi. Ja, das ist nicht wirklich. Tanzt mit den Säcke Muschi. Ja, jetzt kommt der vor. Ey. Er kommt hoch jetzt. Tanzt mit den Säcke Muschi. Er ist ablang. Muschi, Alter. Den Säcke, den Säcke Muschi. Ich muss die Säcke alle gut verstauen. Das macht auch eine gute Laun. Dann gibt's jetzt ab und zu mal einen vom Vorgesetzten. Der sagt, Mensch, stapel doch mal nach der Farbe ordentlich hin. Sonst macht das Ganze doch keinen Sinn. Wer bist du Muschi? Hä? Wer bist du? Darum sing ich. Ich bin der gute Säcke Muschi. Jut verstaunt. Und das macht eine gute Laun. Wie geil. Und die gute Laun. Die ist für den Menschen zum Erstaunen. Drum sag ich mir. Jedoch nicht immer so viel Schrottlaun. Und mach mal ein paar Säcke fertig. Schön nach Farbe zu ordnen. Pass auf, dass der Urin auch ordentlich liegt. Komm, ey. Mann, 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 Mann. Sag ab, Scheiße. Und da ist er wieder. Säcke Muschi flässig am Berg. Und das macht so Spaß. Und es ist nicht Werk. Prima, Ende.